Hoi zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Hoffe, es geht euch gut. Und was wir hier sehen, ist ein Gameplay, wieder mal mit ein paar Crown Crew Leuten. Ich sehe am Schluss noch schön die Liste, aber primär schauen wir jetzt hier um Quasti zu. Der gibt richtig schön Gas, der Michi. Und von dem her ist das gerade ein perfektes Gameplay, um euch zu zeigen, was auf der Xbox so ein bisschen läuft mit der Crown Crew. Und dass ihr nicht immer nur Mini-Gameplays müsst anschauen müsst. Jetzt vielleicht noch eine kurze Information. Und zwar habe ich ja das bezüglich Webseite schon mal ein bisschen angedeutet, dass das auf Ende Januar das Thema wird. Und langsam aber sicher bewegen wir uns auf Ende Januar zu. Und genau aus diesem Grund habe ich dort schon den ersten Schritt eingeleitet. Und zwar habe ich eigentlich mit der Registrierung von crowncrew.ch, also geschrieben ist es einfach auch mit der X, also x crownxcrew.ch, habe ich mit der Registrierung von dieser Adresse bei switch.ch dafür gesorgt, dass die sicher noch verfügbar ist und nicht plötzlich jemand die will abgraben. Und somit steht dem Ganzen jetzt eigentlich nichts mehr im Weg. Jetzt das Einzige, was wir noch brauchen, ist ein bisschen Webspace. Ich habe mich ein bisschen informiert und gesehen, dass bei sehr vielen Hoster ist es so, dass man dann ganze Foren und so alles mit einem Klick reinhaben und so. Und das ist eigentlich auch das, was ich mir vorstelle, weil der Aufwand beim Aufbau von dieser Seite sollte sich anfänglich noch in Grenzen halten. Ich werde dir das auch noch ein bisschen bildlich darstellen, aber so, wie ich mir das vorstelle, ist es einfach so, dass man auf die Seite kommt. Oben ist klar im Titel zu lesen, dass man hier bei Crown Crew auf der Webseite ist. Und dann ist es so, dass man gegebenenfalls irgendwie drei Knöpfe hat für die Plattformen, wo man dann präsent sind. Vielleicht sind es dann auch schon mehr als drei. Je nachdem gibt es dann ein paar Leute auf dem Wii. Und von dem her wird man einfach die Anzahl Knöpfe haben, wo man auch Plattformen vertreten sind, kann dort draufklicken und dann kommt man auf eine Seite, wo man sieht, wer das Ganze anführen, damit man, wenn man Kontakt aufnehmen will, weiss, mit wem reden. Und dann sind unten einfach die ganzen Mitglieder gelistet. Eben, wie gesagt, vielleicht mit dem Emblem-Titel-Kombo vom MW3. Auf jeden Fall nichts allzu Grossartiges, so dass man einfach eine Bezugsquelle hat, eine Quelle für Informationen vielleicht, für die Mitglieder, aber sicher einfach eine Info, wer ist offiziell dabei und wer nicht. Und das wird man dann auf dieser Webseite sehen. Dann wird es ganz sicher noch irgendeinen versteckten Link geben, gegebenenfalls, wo man auf ein Forum zugreifen kann, wo einfach alle Mitglieder sicher einen Account haben, damit man dort gewisse Crown Crew interne Sachen kann besprechen, gewisse Sachen kann planen. So wird das etwa aussehen. Vielleicht werden auch Leute, die die Webseite besuchen, Zugriff aufs Forum haben, einfach auf einen Bereich, wo sie vielleicht Fragen stellen können oder generell einfach Kommentare können hinterlassen. Jetzt, das Ganze soll, wie gesagt, am Anfang simpel sein. Es geht um Präsenz dort mal zu haben und das kann man dann auch auf jeden Fall noch weiter ausbauen, je nachdem, was sich ergibt. Aber es sollte auch so sein, dass die Hauptpräsenz von Crown Crew eigentlich nicht von YouTube weggehen sollte, weil man kann sicher auf der Webseite, wenn das Interesse dann vorhanden ist, auch irgendwie die Videos drauf tun oder auch mal Links zu den Videos. Aber es sollte bei YouTube bleiben, weil ihr müsst sehen, so können wir einfach auch ein grösseres Volumen an Leuten ansprechen. Es können Leute auf uns aufmerksam gemacht werden, die noch nicht dabei sind, und dann eigentlich die Social Community hier in der Schweiz vergrössern. Wenn man das auf die Webseite würde beschränken, ist die Chance, dass jemand aufmerksam wird, heutzutage eigentlich nicht so gross, weil YouTube ist doch ein gutes Medium, um sich ein bisschen bekannt zu machen. Und genau das ist auch das Ziel, weil je mehr dass wir in der Schweiz sind, umso mehr können wir zusammen zocken und das kann eigentlich ganz eine lustige Sache werden. Stellt euch mal vor, wenn wir jetzt ja, langsam auf die 100 zugehen, vielleicht sind es dann mal doppelt oder dreimal so viel. Und die Idee ist einfach wirklich, zusammen können zocken, sich ein bisschen kennen, primär sicher online, aber dann gibt's dann vielleicht auch mal einen Anlass, gibt's dann vielleicht auch mal eine kleine LAN-Party und einfach so ein bisschen in dieser Richtung. Ich meine, wieso nicht? Es ist für mich sowieso ein bisschen erstaunlich, dass es so etwas in der Schweiz eigentlich noch nicht wirklich gibt. Klar, es gibt Ansätze überall und ich finde, gewisse von diesen Sachen sind sicher auch gut. Ich möchte auch erwähnen, dass ich überhaupt nicht den Eindruck habe oder den Eindruck vermitteln, dass wir irgendetwas besser sind als die anderen, die das versuchen zu organisieren. Sondern, keine Ahnung, man nutzt halt seine Möglichkeiten. Wir haben jetzt gemerkt, dass es Doch auch Interesse vorhanden ist, hier mitzumachen. Und dann ist doch das eine schöne Sache. Und wie ihr jetzt hier bei diesem Gameplay seht, das funktioniert auch wunderbar. Das Zusammenspiel auch von den Leuten jeweils, da ist die totale Dominierung im Gang. Und eben, ja, ich kann es nicht oft genug sagen, es ist wirklich eine Freude, eure Interaktion und das Mitmachen zu unterstützen. Das ist für uns alle wirklich etwas ganz Tolles. Und dann eben auch mit so vielen Leuten können zu zocken. Klar, mittlerweile kommt man vielleicht mit gewissen gar nicht gross dazu, weil es schon so viel sind. Aber die müsst euch das auch so vorstellen. Es geht ja nicht nur darum, dass alle immer noch mit dem Cleetus zocken, sondern man hat untereinander vielleicht auch, jetzt, ich kann natürlich nur von Xbox reden, auf der PlayStation haben wir natürlich den Speuz, kommt vielleicht auch der Stöckli und der Howie auf dem PC, wobei dort ist es noch überblicklich, überschaubar. Was ich eigentlich sagen ist doch so, dass eben auch untereinander findet man auch Leute, wo man es gäbig hat und ein bisschen zusammen kann zocken und vielleicht das ein oder andere Team aus dem entsteht. Und wenn man das noch ein bisschen weiter durchspinnen, den Gedanken, geht es dann eigentlich so weit, dass sowieso Teams werden entstehen und wir werden vielleicht auch mal einen kleinen Wettbewerb machen, um herauszufinden, wer schlussendlich die Besten sind im Call of Duty zocken von uns. Und da wird es dann nicht irgendwie eine Pro-Crew geben, wo irgendwie meint, sie seien die Geilsten und die Besten, weil so Leute wollen wir da eigentlich gar nicht. Sondern es wird dann einfach die geben, die es ein bisschen mehr im Griff haben, von denen kann man vielleicht noch das eine oder andere lernen. Und wenn mal irgendein Clan Wars oder ein Clan Battle angesagt ist, ist die Chance dann auch gross, dass man vielleicht die losschickt. Gegebenenfalls mit einem zweiten Team, mit Leuten, die dorthin möchten kommen, die noch ein bisschen möchten dazulernen. Und so wird sich aus dem ganzen sozialen Umfeld dann eigentlich auch etwas geben, wo man davon profitieren kann. Man kennt dann den einen oder den anderen, der einem vielleicht da oder hier kann helfen kann. Oder es ist dann so, dass vielleicht eben rein spieletechnisch einiges dazu kann gelernt werden. Das ist eigentlich so ein bisschen, ja, die Gedankengänge mal ein bisschen weiter überlegt. Und es ist noch nicht fix, es ist nicht irgendwie fest geplant, sondern ich würde sagen, wir bewegen uns einfach mit der Entwicklung mit. Und klar bin ich nur nicht hier am Texten, primär, aber das wird auch jeweils diskutiert und eure Kommentare und Inputs sind immer gern gesehen. Kann man auf das dann antworten und reagieren, und wenn wir dann eben so eine Art Forum haben, dann ist das noch ein bisschen ausgeprägter. Darum ja, gebt mal Bescheid, kennt ihr einen guten Hoster, der das kostengünstig machen würde. Ich möchte schon etwas Professionelles und nicht einem sein PC daheim, aber vielleicht wäre das auch etwas. Merci fürs Feedback und schöne zusammen.